her, Baby! Du siehst heute wieder super scharf aus, weißt du das? Komm, Kotz, hier stinkt's nach Schleim. Die kann ich immer noch nicht leiden. Und los, wird Abflug! Schwarze Schaf! Kopfsturm! Noch können wir gewinnen! Angenehm Flug auch! Nein! Ja! Hier, Süße! Meins ist 10 wert! Ja, das schwarze Schaf! Jetzt hält mich keiner mehr auf! Außer mir! Wir kleben zusammen, du Genie! Also klau mir den! Hey. Meiner ganzen Lorbeeren! Meiner Lorbeeren! Du musst einem immer alles versauen! Kein Schaf, keine Lorbeeren! Geschafft! Hey. Astrid! Prima! Fahren wir jetzt zurück? Wir fahren nirgendwo hin. Wir haben nichts zu verkaufen. Nicht ein Stück, das wir unser nennen können. Wir brauchen ganz dringend ein paar Drachen. Und zwar schnell. So ein Wunsch ist gefährlich. Macht was! Wir rennen so gut hin! Was war das? Eine Entführung? Ja, kann er mit mir reiten, Kanne? Kanne. Du wirst uns den Weg zu Drago zeigen. Drachenreitern dabei helfen, sich in Dragos Lager einzuschmuggeln? Dann bring mich gleich um. Das lässt sich einrichten. Sturmfahrer, lass fallen. Feines Mädchen. Sturmfeil, hol! Ist gut, alles klar. Ich bring euch zu Drago. Klappt immer wieder. Wir können auf den Dingern nicht fliegen! Ach echt, ja? Das sind Babys. Die hören auf gar keinen. Ja, so wie wir. Das ist doch sehr gefährlich. Doch! Böse Zungen würden sagen, der Plan ist unausgereift. Dann ist ja gut, dass ich nie zuhöre. An deinem Solo-Gleitflug müssen wir echt arbeiten, Kleiner. Ohne Zahn. Schmolzst du etwa, du Riesenweichei? Na, warte, dir zeig ich's. Und, tut's schon weh? Ich weiß, dass du einem Einbeinigen nie was antut. Das ist Berg. Das Leben hier ist gigantisch. Wir hatten mal ein kleines Drachenproblem. Aber jetzt sind sie alle bei uns eingezogen. Habe ich dir schon gesagt, wie toll du heute aussiehst? Und seit Wikinger auf Drachen reiten, hat die Welt keine Grenzen mehr. Das ist der Wahnsinn! Was ist denn hier passiert? Wer macht denn sowas? Du denkst bestimmt, du kennst dich mit Drachen aus. Aber ich zeig dir was, was du noch nicht weißt. Kennen wir uns irgendwoher? Nein. Du warst damals noch so klein. Aber eine Mutter vergisst sowas nicht. Ich fass es nicht. Du hast sie alle gerettet. Es kommt was auf uns zu. Etwas, was ihr bisher nicht kanntet. Die Drachen gehören jetzt mir. Ich schütze unser Volk. Das ist deine Bestimmung. Wonach du suchst, ist da drin. Komm schon! Das ist sehr gefährlich! Ist nicht dein Ernst! Los ohne Zahn! Drachen und Wikinger! Sie sind wieder Feinde! Du weißt doch, dass die Flecken nicht rausgehen!